Ich bin, wie Gott mich schuf. Du bist, wie Gott dich schuf. Du bist Gottes Schöpfung. Du bist sein Willkommen. Du bist seine Vollständigkeit, seine Vollkommenheit. Du bist seine Reinheit. Seine Stille, seine Ruhe, seine ewige Liebe. Höre und lerne und sprich dir diese Worte selbst. Ich bin, wie Gott mich schuf. Ich bin sein Sohn in alle Ewigkeit. Zweifle nicht mehr daran, sondern übe dich in Gewissheit und sage dir, ich bin, wie Gott mich schuf. Ich bin sein Sohn in alle Ewigkeit. Und sein Sohn kann nicht leiden. Du kannst in Gott nicht leiden, nur lieben. Lieben im geistigen Sinne. Die eine Liebe, die uns alle verbindet, die uns alle eint, die uns allen gleichermaßen gegeben ist. Ich bin, wie Gott mich schuf, aus seiner Liebe erschaffen. Und ewig in seiner Liebe ruhen.
Ich bin, wie Gott mich schuf. Schuld und sündenlos. Gott hat mich mit der heiligen Sicht erschaffen. Mit Christi Augen. Und das zu sein. Und das zu geben, um es zu empfangen. Und das, was ich hier scheinbar erfahre, nur als mein Lernen zu sehen. Und sich mehr und mehr darauf einzulassen, sich zu öffnen, klaren Geistes sein. Die privaten Gedanken müssen aufgehoben werden. Und die privaten Gedanken sind ja gerade die, die oft so schmerzhaft sind. Wie schnell der Geist dann verwirrt sein kann. Jetzt trete ich wieder zurück und sage, ich bin, wie Gott mich schuf. Ich bin offener Geist, reiner Geist und vertraue mich total in Gottes Gewahrsein, meinem Zuhause. Ich bin, wie Gott mich schuf. Gottes Wort will vollständig durch dich erklingen.
Ich bin, wie Gott mich schuf. Ich bin, wie Gott mich schuf. Und wieder danke ich dem Vater so sehr für seine innige Liebe zu mir. Er schaut mich, uns, alles einfach nur in Liebe. Er ist der Tröster. Tränentrockner. Gott ist unser Vater. Wir sind der eine Sohn. Gott gleich. Du bist in Wahrheit nicht zu unterscheiden von Gott. Danke, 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 danke. Irgendwer still damit gehen. Ganz natürlich, einfach so. Ja, bereit sein, da sein. Immer jetzt.